Der Geddervader, der Allvader, der Weise, aber aa der Wütende. Sei Namm is Woden. Die Geddermudder, die Allmudder, die Frau vom Woden, sie ist die Herrin über des Heim, Gettin der Eh und Mudderschaft. Sie heißt Frigg. Der Sohn vom Woden und von der Frigga, der scheenste von die Getter und der leichtendste, Balder. Der Sohn vom Woden und von der Erden, der stärkste unter die Getter, der Gott des Dunners. Sei Namm is Dunner oder der Dunnerer. Wenn's gschnieben hat, sagt ma, sie war da. Sie ist die Gettin übers Winterreich, Frau Hull. Es heißt, dass die Frau Hull den gleichen Ursprung hat wie die nordische Todesgettin Hel, die was übers verschneibte Totenreich Helheim regiert. Des war Teil 1 von Die Nammen der germanischen Getter in Südbayerisch. Wenn's eich gfallen hat, gebt's a Like und abonniert's den Kanal. I tät mich freien. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eich.